So, heute ist die große Geburtstagsparty von Julian. Also Emma, wir machen uns einfach mal aus dem Staub, oder? Aber Mama, können wir nicht bleiben? Ich möchte auch auf die Party. Nein, Emma, die Party mit der Familie ist erst nächste Woche. Heute kommen nur Julians Freunde. Ach Mama, was ist das eigentlich für eine Geburtstagstorte? Die sieht voll aus wie so eine Mädchentorte. Oh Mann, ey. Ach Julian, die ist doch wunderschön. Julian, ich weiß gar nicht, was du hast. Die Torte ist wunderschön. Ja, natürlich, weil es eine Mädchentorte ist. Ist ja klar, dass du die schön findest. Och Mann, Mama, muss das sein? Julian, jetzt mach die Torte nicht schlecht. Die ist echt toll. Und eine andere gibt's nicht. Also, viel Spaß. Julian, wie du weißt, soll ich heute auf euch aufpassen. Ich bin hier ja. die Partyplanerin. Oh Mann, das wird voll die blöde Party, wenn du dabei bist. Och Mann, ey, ich verstehe gar nicht, warum Mama dich hier lässt. Also ich bin die beste Partyplanerin, die es gibt. Ja, werden wir noch sehen. Hanna, tolle Partyplanerin bist du. Noch keiner ist da. Überhaupt keiner meiner Freunde ist bisher da. Julian, Geduld. Ich recherchiere gerade noch ein paar coole Spiele für später. Und was, wenn keiner kommt? Es hat geklingelt. Hanna, ich mach die Tür auf. Die ersten Gäste sind da. Überraschung! Wow, Leute, ihr seid ja alle da. Wow, cool. Und wow, ich sehe auch schon meine Geschenke. Also, kann ich die jetzt schon aufmachen oder was ist da los? Nein, Julian. Jetzt noch nicht. Später erst. Oh Mann, aber ich habe sie doch schon gesehen. Naja, gut. Wollen wir anfangen? So, erstmal herzlichen Glückwunsch, Julian. Oh, danke. Alles Gute. Also es freut mich, dass ihr alle so gekommen seid. Das ist voll toll. Wir werden eine übelst coole Party haben heute. Und die Party geht jetzt auch direkt los. Folgt mir alle, wir gehen rüber in mein Zimmer. Hanna, wie in dein Zimmer? Was sollen wir in deinem Zimmer? Wie wär's, wenn wir in mein Zimmer gehen? Julian, das ist meine Party. Folgt mir einfach alle. Ich habe eine ganz tolle Überraschung. Ich habe schon alles aufgebaut. Ihr könnt hier SingStar spielen. Yeah. Oh yeah, ich liebe dieses Spiel. Karaoke, ja. Okay, Hanna, ich muss zugeben, echt gut geplant. Sarah und Mia lieben ja SingStar, dieses Karaoke-Spiel. Ich zwar nicht so, aber naja gut, danke. Ich lasse euch dann mal alleine. Wenn ihr noch Fragen habt, wenn ihr nicht zurechtkommt mit der Fernbedienung, ruft mich einfach. Ich werde heute die Show moderieren und du bist als erstes dran, Julian. Unser Geburtstagskind beginnt. Hier, bitteschön, das Mikro. Ach nö, muss das sein, Sarah? Ich als erstes direkt? Gut, okay. Ach Mann, Leute, ich weiß gar nicht, was ich singen soll. Ich kann doch gar nicht singen. Und ich weiß gar nicht, welches Lied ich jetzt singen soll. Hier, such dir einfach eins aus. Ja, gut. Aber nicht lachen, bitte. Ich kenne den Song gar nicht. Alle meine Entchen schwimmen auf dem See. Schwimmen auf dem See. Was denn? Ich singe gerade. Ja, aber ich kann den anderen Text gar nicht. Hey, stopp, was ist denn? Ich so singe doch. Nicht gespielt. Wieso denn nicht? Du setz dich jetzt mal hin, jetzt ist Mia dran. Okay. Ich glaube, du kannst das besser. Versuch du mal den Song, Mia. Gerne. Ding, ding, dong. Ding, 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 dong. Mia, was ist das denn? So singt man das doch gar nicht. Au, du brauchst doch nicht das Mikrofon direkt werfen. Julian, du bist richtig gemeint. Total blöd von dir. Mia, tut mir leid. Es war einfach nur so witzig. Tut mir leid, ich konnte den Song doch selber nicht. Mir reicht's, Julian. Ich geh jetzt nach Hause. Oh, bitte nicht, das ist doch meine Geburtstagsparty. Bitte geh nicht. Bitte, Mia, bleib hier. Okay, dann bin ich jetzt wohl dran. Wa, wa, la, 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 la. Mensch, Mia, bleib doch hier. Wo willst du denn? Lass mich in Ruhe. Ich fand das echt unfair von dir. Ja, aber es war doch einfach nur so witzig. Tut mir leid, bitte, bleib hier. Na gut, aber wie willst du das wieder gut machen? Ich überleg mir was, Mia, versprochen. Aber bitte bleib hier, bitte bleib auf meiner Geburtstagsparty. Ohne dich ist das doch voll doof. Bleib einfach hier, okay? Okay. Ah, da seid ihr ja wieder. Ja, und ich habe Mia wieder mitgebracht. Wir spielen jetzt mittlerweile Flaschen Mikrofon drehen. Ah, okay, also Wahrheit oder Pflicht? Genau. Da bin ich mal gespannt, wie du das wieder gut machen willst. Vielleicht hier bei dem Spiel direkt? Oh nein, Wahrheit oder Pflicht. Ach, bestimmt will Mia, dass ich sie küsse oder so. Och Mann. So, ich drehe mal als erstes. Auf wen das Mikrofon zeigt? Bitte nicht ich, bitte nicht ich, bitte nicht ich, bitte nicht ich, bitte nicht ich. Och Mann, bitte nicht ich. Och nö. Och Mann, warum bin ich denn jetzt wieder als erstes dran? Oh, ich habe so ein Pech heute. Oh Mann. Oh, Julian, Mann. das Mikrofon zeigt auf dich. Ja, ich weiß, ich sehe es, Sarah. Wahrheit oder Pflicht? Ich sag Pflicht. Okay, du musst Mia küssen. Oh Mann, ich wusste es doch. Och nö, Sarah, Mann. Ich bin schon bereit. Meine Lippen sind schon gespitzt. Komm. Ah, war ja klar. Mia, bist du sicher, dass du das willst? Also ich habe die letzten 3-4 Wochen meine Zähne nicht geputzt. Ach komm,
das ist die Aufgabe. Los, du bist ein Feigling. Ich kann auch, Sarah, ich kann auch singen. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Bist du bereit, Julian? Ja, ich bin bereit. Kann man dafür bereit sein? Yeah! Was ist hier denn los? Julian hat mich geküsst. Ihr solltet doch SingStar spielen. Oh, Hannah, wo willst du hin? Das fetzig Mama. Oh nein, bitte nicht, sonst bekomme ich Ärger. Überraschung. Hä? Wie Überraschung? Ich petze das gar nicht, sondern ich habe ein neues Skateboard für dich. Was, ehrlich? Oh, Hannah, das hätte ich jetzt wirklich nicht von dir erwartet. Also, das ist echt toll. Das ist ein super tolles Geburtstagsgeschenk. Ich wollte unbedingt ein neues Skateboard. Danke, Hannah, danke. Jetzt, wo du schon dein Skateboard hast, kannst du auch unsere Geschenke dir angucken. Oh, Hier. cool. Leute, das ist die beste Geburtstagsparty, die ich jemals hatte. Ich hoffe, dieser Tag endet nie. Ich liebe euch, Leute.